Als ich ein kleiner Drachen war, nur tausend Jahre alt, da wohnte ich mit Ma und Pa im Schachtelhalmenwald. Mama war eine klasse Frau, knapp 50 Tonnen schwer. Papa wog nur zwei Kilogramm. Es ist schon lang, es ist schon lang, es ist schon lange her. Mein Opa Klodwig Theodor besuchte uns bis meilen. Mit ihm war's immer schön, denn er bestand aus sieben Teilen. Ein jedes Teil besaß ein Bein, das siebte sogar zwei. Dafür besaß er keinen Kopf. Es ist schon lang, es ist schon lang, es ist schon lang vorbei. Sie starben leider alle aus vor zehn Millionen Jahren, bis auf den Onkel Hans und mich, den letzten Exemplar. Er wohnt jetzt in Amerika, in Philadelphia, St. Georgsstraße Nummer 5. Der Weg ist lang, der Weg ist lang, der Weg ist lang bis da. Koks vergaß ganz auf den Weg zu achten und fand sich unversehens in einer Falle wieder. Aus den umliegenden Büschen sprangen Räuber hervor und riefen Hurra, ein Drache, den kann man bei der Hexerversteckse für eine kleine Spieluhr eintauschen. Dann tanzten sie um die Falle herum und sangen ein Räuberlied. Untertitelung des ZDF für funk, 2017